Eine kriminelle Diebin ist mit Zwillingen schwanger und als sie mal alleine zu Hause ist, bemerkt sie, dass ihre Wehen einsetzen. Da sie nicht weiß, was sie machen soll, ruft sie die Polizei, die dann auch umgehend bei ihr ankommt. Da es zu spät ist noch, ins Krankenhaus zu fahren, beschließen die Polizisten, den Bart der Hebamme zu übernehmen. Erst läuft auch alles nach Plan, als bereits der Kopf des einen Kindes herausschaut. Doch zu aller Entsetzen verschwindet der Kopf wieder im Bauch der Frau und das Baby sagt zu seinem Bruder: Hier, ihr Clowniebe, schnell lass uns hinten raus. Vorne ist die Polizei,